Typ. So stylisch. So heiß. Wow. Chori chori, teri meri love story. चलने दे। चुपके से चुराई है जो खट्टी मीठी इमलियों को। चुपके से चुराई है जो। Oh mein Gott. Was tun? Mir fällt absolut nichts Gutes an Teji ein. Ein furchtbarer Kerl ist das. Aber es geht hier nicht um mich. Schließlich habe ich Pragya mein Ehrenwort gegeben. Oh mein Gott, steh mir bei. Sie sind mein Held. Wären Sie und Ihre starken Arme nicht gewesen, wäre ich ganz sicher hingefallen. Vom Regen in die Traufe. Wie werde ich die Alte jetzt wieder los? Hey, Lakshmi! Du lässt dich hier noch blicken? Das glaube ich ja wohl nicht. Nach allem, was passiert ist? Und das in so einem Aufzug? Schämst du dich denn gar nicht? Was habe ich mir denn jetzt schon wieder eingebrockt? Hey, Mann! Hast du ein Problem? Was mischst du dich überhaupt ein? Und redet man so mit einer Dame? Antworte mir! Sprichst du etwa auch so mit deiner Mutter? Sie kann sich schminken und kleiden, wie sie will. Was kümmert dich das? Halt dich da raus! Niemand kommentiert dein Aussehen. Und wegen des Schmiergelds. Das hat ihre Tochter angenommen. Nicht sie. Los jetzt. Geh mir aus den Augen. Und wenn du noch einmal eine Frau so beleidigst, kriegst du es mit mir zu tun. Dann vergesse ich mich. Hast du das verstanden? Verschwinde, du Idiot. Und? Alles in Ordnung? Wirklich alles in Ordnung? Er scheint Frauen zu respektieren. Er setzt sich für ihre Würde und Ehre ein. Vielleicht eignet er sich doch als Pragyas Mann. Irgendetwas muss sie ja in ihm gesehen haben. Sicher. Freut mich. Auf Wiedersehen. Was war das denn? Fragen wir ihn. Ja. Haben Sie diesen Mann gesehen? Was? Nein, habe ich nicht gesehen. Entschuldigen Sie, kennen Sie diesen Mann? Nein. Einen Moment. Ich kenne diesen Mann. Kommen Sie. Ich kenne ihn sogar sehr gut. Aber sagen Sie mal, warum sind Sie auf der Suche nach ihm? Was hat er denn getan? Erzählen Sie es. Er hat 500.000 Rupien gestohlen und ist dann aus Mumbai geflohen. Wir haben es geschafft, sein Dorf ausfindig zu machen. Aber seine Adresse kennen wir noch nicht. Wir dachten, wir versuchen es einfach mal so. Ach was. Darum geht es also. Ich kann Ihnen seine Adresse geben. Ich weiß genau, wo er wohnt. Teji ist ein guter Mann. Ich täuschte mich in ihm. Ich werde mit Mom und Dad darüber sprechen. Aber er hat keinen Job. Wenn Dad das erfährt, dann sagt er niemals ja. Was jetzt? Ich bin ratlos. Was tue ich nur? Sobald er sein eigenes Geld verdient, kann ich mit Mom und Dad darüber reden. Oh, das ist es. Das Grundstück im Nachbardorf.
Vielleicht hilft das. Ich rufe den Anwalt an. Hallo, Gansham. Hallo, Raghuveer. Wie geht's? Grüß dich. Hallo. Was kann ich für Sie tun? Die Sache ist die. Der Dorfrat führt heute eine Anhörung durch. Diese Anhörung ist sehr, sehr wichtig. Das Ratsgebäude wird aber derzeit umgebaut. Wir brauchen dafür allerdings viel Platz. Also dachte ich, ich frage einfach Sie. Vielleicht haben Sie ja eine Idee, wo wir die Sitzung halten können. Verstehe. Ich habe da eine Idee. Hier bei mir im Innenhof ist jede Menge Platz. Nein, nein. Nach dem, was neulich passiert ist, schämen wir uns alle wirklich sehr. Wir wissen nicht, wie wir das wieder gut machen können. Und dann laden Sie uns ein. Nein, also das geht wirklich nicht. Aber Sir, Ihre Bedenken sind unbegründet. Sie haben nichts wieder gut zu machen. Sie waren mir gegenüber misstrauisch. Und in gewisser Weise sogar zu Recht. Jetzt aber kennen wir die Wahrheit und es war wichtig und richtig, dass alle sie kennen, oder? Damit haben Sie völlig recht, Raghuveer. Sie tun ja wirklich so viel für uns. Sie bieten uns ohne zu zögern Ihr Haus für unsere Sitzung an. Das ist wirklich sehr großzügig von Ihnen. Das ist doch selbstverständlich. Ich tue das ja gerne. Wissen Sie, wenn mir etwas wichtig ist, dann ist es schließlich die Dorfgemeinschaft. Ich versichere Ihnen, Sie alle sind jederzeit bei mir herzlich willkommen. Sie sind ja wirklich so bescheiden. Worum geht es eigentlich, wenn ich fragen darf? Ja, was soll ich sagen? Es ist eine ernste Sache. Es geht um eine Braut, die durchgebrannt ist. Was sagen Sie da? Oh, wissen Sie was? Heute Abend werde ich Ihnen alle Details erzählen. So etwas möchte ich Ihnen lieber persönlich mitteilen. In Ordnung. Lucky, gibt's was Neues von Pragya? Setz dich. Was ist? Du hattest recht, Badu. Pragya ist sehr unglücklich. Was sagte sie? Sie liebt jemand anderen. Aber mach dir keine Sorgen. Ich weiß, wer er ist. Er ist ein guter Mann und Pragya wird mit ihm glücklich. Wer ist es denn? Das erzähle ich dir später. Es gibt da ein Problem. Ja? Ich kann mit Mom und Dad darüber einfach nicht reden. Aber warum denn? Nun ja, er hat keinen Job, kein Einkommen. Keine Eltern dieser Welt würden ihre Tochter einem arbeitslosen Mann anvertrauen. Und was nun, Lucky? Ich habe eine Idee. Was denn? Uns gehört doch ein Stück Land in der Nähe. Ich überlege, dort eine Fabrik für ihn zu eröffnen. Er hätte dann ein Einkommen und kennst du das Grundstück in der Straße nebenan? Ja. Dort baue ich für Pragya ein Haus. Für sie beide. Wow, Lucky. Das ist wirklich ganz schön nett von dir. Ich werde das alles in die Wege leiten, damit sie für immer glücklich sind und eine gute Ehe führen können. Nun sag es schon. Wer ist das denn? Es ist, der Anwalt. Ich muss leider rangehen. Es ist wichtig, Badu. Ja, hallo? Guten Tag. Danke, dass Sie zurückrufen. Ich muss mit Ihnen etwas Wichtiges besprechen. Haben Sie gerade Zeit? Perfekt. Bis gleich. Lucky ist absolut umsichtig, wenn es um Pragya und ihre Hochzeit geht. Wenn er es schafft, dass sie wirklich den Mann ihrer Träume heiraten kann, wird Pragya ein glückliches Leben führen. Lieber Gott, ich danke dir von Herzen. Mom, du wolltest mich sprechen? Ja. Jetzt hör mir mal gut zu. Wie du dich heute benommen hast. Sowas möchte ich nie wieder erleben. Du wirst verlobt und niemanden interessiert's. Ob du es willst oder nicht, es interessiert niemanden. Von jetzt an möchte ich dich nur noch gut gelaunt durch die Gegend laufen sehen.
Hörst du mir überhaupt zu, Pragya? Du brauchst ein Lächeln in deinem Gesicht. Ich möchte, dass du diesen Schmuck bei dir behältst. Nach der Hochzeit wirst du ihn jeden Tag tragen. Pragya, hattest du nicht deine Prüfung? Du hast uns noch gar nichts davon erzählt. Stammel nicht so rum! Sprich laut und deutlich. Ich bin durchgefallen. Durchgefallen? Nein, also ich denke, es ist nicht meine Schuld. Das ist alles nur wegen Vardaan. Er hat mich vollkommen absichtlich durchfallen lassen. Ich habe ihn in eine blöde Situation gebracht und, Nun ja, es war genau richtig von Vardaan. Gut, dass er dich hat durchfallen lassen. Ich meine, hättest du bestanden, würdest du mich jetzt damit nerven, dein Studium fortführen zu wollen. Vielleicht hättest du sogar unterrichten wollen, aber du bist durchgefallen. Von jetzt an gibt es keinen Spaß mehr. Keinen Unfug. Du bist keine junge Göre mehr. Pah. Du musst lernen, den Haushalt zu führen. Du heiratest bald einen wohlhabenden Mann. Wenn du dort nicht den Haushalt machst, wird deine Schwiegermutter mich verurteilen. Dann sieht es so aus, als hätte ich dir nichts beigebracht. Du bleibst jetzt hier und hilfst mit. Hier, nimm das. Das ist aus purem Gold. Nimm es und trag es bei dir. Das hier auch, Malati? Ja. Hier, das auch. ich will euren Schmuck nicht. Und ich will auch nicht mithelfen. Kamla, meine Liebe, was ist denn los? Verlier jetzt nicht die Nerven. Sie ist doch noch ein Kind. Sie ist noch so jung, das versteht sie alles noch gar nicht. Ich rede mit ihr. Mach dir bitte keine Sorgen. Ich kümmere mich drum. Ich rede mal mit ihr, okay? Sie wird sich schon wieder beruhigen. Aber die Hochzeit wird doch spektakulär werden, oder? Sicher mit ganz vielen Gästen, hm? Natürlich wird sie das. Die beste, größte Hochzeit, die es hier je gegeben hat. Wir werden alle Leute einladen, von nah und fern. Das wird ein Fest, das Sie so schnell nicht vergessen werden. Also laden wir auch Leute aus Bakriawali ein? Wir könnten doch vielleicht auch Bados Familie einladen. Hey, Ihre Namen will ich nicht hören. Ich habe nichts gegen Sie, aber selbst Malati mag es nicht, wenn Sie zu Besuch sind. Oder, Malati? Das stimmt, Kamla. Und wir wissen alle, dass Bados Familie nur Ärger macht. Ärger folgt ihnen auf Schritt und Tritt, wo sie auch hingehen. Mit denen geht immer etwas schief. Das kann ich wirklich nicht gebrauchen. Nein, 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 das will ich nicht. Und schon gar nicht an diesem Tag. Ich möchte auf Pragyas Hochzeit keinen Ärger erleben. Stimmt's, Malati? Ja, Kamla, du hast recht. Was machst du hier? Ich wollte nur mit dir über Pragyas Hochzeit. Hör zu, Bado. Ich will ehrlich mit dir sein, deswegen sage ich dir Folgendes. Meine Tochter soll eine stressfreie Hochzeit haben. Also bitte verstehe, dass ich deine Familie dazu nicht einladen werde. Und du, Bado, solltest lieber auch nicht kommen. Das ist für alle das Beste. Malati und ich werden uns um alles kümmern. Stimmt's, Malati? Habe ich recht? Ja, Kamla, das ist richtig. Siehst du? Malati findet das auch. Mach dir
Keine Sorgen, Kamla. Ich mach bestimmt keine Probleme. Ich sollte gehen. Gut, dass wir das jetzt geklärt haben. Gleich morgen rufe ich Mom an und erzähle ihr alles. Die wird sich über den Tratsch freuen. Großer Gott, ich traue meinen Augen nicht. Ich habe Payal noch nie arbeiten sehen. Dieser Tag geht in die Geschichte ein. Mach dich nur lustig. Ah, Wimla. Lange nicht gesehen. Was führt dich her? Als ich es erfahren habe, dass ihr aus Sirsa zurück seid, konnte ich nicht anders. Ich musste sofort herkommen. Übrigens, sag mal, stimmt es? Stimmt es, dass Payal unbedingt zurück wollte? Ach, lassen wir das. Erzähl doch mal, wie geht's der Familie? Uns geht es sehr gut. Bei uns läuft es richtig rund. Aber ich bin doch wegen dir hier. Du musst neue Kleidung kaufen, du musst kochen, du musst backen. Warum? Gibt es was zu feiern? Ja, weißt du es denn nicht? Weißt du es denn nicht? Pinky hat heute angerufen. Und sie hat mir erzählt, Pragya würde bald heiraten. Die Familie tut mir leid, die diese Göre zur Schwiegertochter haben wird. Ja, sag das nur, Payal. Sie kann sich glücklich schätzen. Der Mann kommt aus einer wohlhabenden Familie aus Sherpura. Sie wird leben wie eine Königin. Und es gibt noch mehr Neuigkeiten. Und zwar, dass ich bei der Hochzeit berücksichtigt werde. Ach ja? Und warum ausgerechnet du? Warum denn ich? Ich habe ihnen doch zu ihrem Glück verholfen. Ich habe den Mann gefunden und habe mit Pinky, den Alawat, sein Foto geschickt. Kamla kann sehr zufrieden mit mir sein. Ich bin sicher, sie wird ihre Dankbarkeit mit 1, 2 Geschenken ausdrücken. Immerhin habe ich ihr einen großen Gefallen getan. Du hast absolut recht. Einen wirklich sehr großen Gefallen. Trotzdem sorge ich mich um die Leute, die diese kleine Hexe dann... Payal? Was soll ich sagen? Wegen einer Sache bin ich traurig. Dass ich allein zur Hochzeit gehen muss. Nach dem, was Payal angestellt hat, werden sie euch bestimmt nicht einladen. Naja, jedenfalls macht sich Kamla große Sorgen. Sie will nicht, dass ihr sie wieder in Schwierigkeiten bringt. Da musste sie schon einmal durch. Das wird sie nicht noch einmal erleben wollen. Immerhin geht es um die Hochzeit ihrer einzigen Tochter. Wimla, ich muss dich bitten, das Thema in diesem Haus nicht mehr anzusprechen. Ma macht sich da nur Sorgen. Bitte hör auf damit oder besser geh einfach. Vardaan, ich möchte nicht, dass du in diesem Ton sprichst. Komm, geh ins Haus. Los. Jamuna, warum soll er gehen? Es stimmt, was er sagt. Das macht Wimla doch immer, wenn sie bei uns zu Besuch ist. Sie kommt her und streut Salz in die Wunde. Ich will dir mal was sagen, Jamuna. Ich komme nur wegen dir her. Alle anderen in diesem Haus kennen keine Manieren. Egal. Ist schon gut. Wir sind schließlich verwandt. Und sowas passiert nun mal unter Angehörigen. Noch was. Mach dir bitte keine Sorgen um Badum. Ich bin für dich da. Ich halte dich auf dem Laufenden. Ach, ich muss ja noch was tun. Ich sollte gehen. Bist du blind?
Siehst du mich etwa nicht? Geh mir aus dem Weg. Hau ab, sonst vergesse ich mich noch. Jetzt verschwinde endlich. Mitkommen. Sie sind vorgeladen. Ach ja? Verschwinde bitte. Okay, dann machen wir es eben so. Sie widersetzen sich also Pratan Singhs Anordnung. Überhaupt kein Problem. Ich werde direkt zu ihm gehen und es ihm mitteilen. Hey, Moment mal. Hören Sie. Nicht gleich sauer werden. Ich komme mit. Pratan Singh schickt Sie? Ja. Na, gehen wir. Kommen Sie. Dankeschön. Hallo. Ich grüße Sie. Hallo. Hören Sie, Raghuveer. Ich muss schon sagen, so jemand Großzügiges wie Sie gibt es in Sirsa kein zweites Mal. Ich bitte Sie, Sie machen nicht ganz fertig. Nein, nein. Da ich ja nicht Teil des Dorfrates bin, werde ich an der Sitzung nicht teilnehmen. Aber fühlen Sie sich wie zu Hause. Bitte sagen Sie einfach Bescheid, wenn Sie etwas brauchen. Kailash und ich sind dort drüben, okay? Okay, danke. Wunderbar. Etwas Tee, bitte. Setz dich, Kailash. Danke. Sag mal, auf wen warten Sie denn? Rana, Sie warten auf ein wichtiges Ratsmitglied. Und wer ist das? Ah, Sangram Singh. Da ist der ja. Kennst du den Mann, der da kommt? Ich sehe ihn zum ersten Mal. Aber glaub mir, ich habe schon viel von ihm gehört. Er ist ein sehr strenger und alter Mann. Ich will jetzt wirklich keinen Ärger bekommen. Seien wir lieber ganz still. Hallo, Kailash. Hallo. Hallo. Von Ihnen ist aktuell sehr viel zu hören. Willkommen. Hallo. Hallo zusammen. Hey, Bapai. Serviere bitte den Tee. Was meinen Sie? Was ist hier los, Kamla? Warum tragen denn Ihre Töchter keinen Schleier? Wird sie sich so etwa nach der Hochzeit kleiden? Beginnen wir mit der Sitzung. Ja, meine Damen und Herren. Bevor wir beginnen, möchte ich Raghuveer und seiner Familie danken, dass sie uns ihren Hof heute zur Verfügung stellen. Das ist ein großzügiges Angebot von Ihnen. Dann lassen Sie uns den heutigen Fall besprechen. Es geht um ein sehr ernstes Thema. Für uns alle ist dieser Vorfall eine Tragödie. Daher ist es wichtig, diese Sitzung abzuhalten. Wir können nicht anders, als ihn zu besprechen. Nur deswegen sind wir heute hier. Dieser Vorfall ist eine wahre Schande. Es geht um eine Braut, die ihren Mann sitzen ließ und damit eine große Schande über das ganze Dorf gebracht hat. Pragya, was hat sie denn getan? Sie war kurz vor der Hochzeitszeremonie und dann ist sie abgehauen.
Kannst du dir das vorstellen? Ich frage mich wirklich, wie sie sich jetzt entscheiden werden. Na, du Trottel. Hä, BJ? Ja, Dad? Sieh ihn dir an. Er macht sich ja fast in die Hose. Wir haben doch nichts gegen dich. Hab keine Angst. Ha? Du hast uns nichts getan. Wir wollen dir nur helfen, die Frau, die du liebst, zu heiraten. Du hast recht. Hör dir das doch mal an. Mr. Butty, Sir? Ja, Sie Hund. Ich bin es. Sie haben die 500.000 Rupien wohl schon ausgegeben. Lucky, hast du den Anwalt erreicht? Ja, habe ich. Er erledigt alle Formalitäten. Du hast gar nichts von dem Typen Psst. Nicht so laut, Badu. Dann holen wir jetzt die Braut vor den Rat. Hey, Malati. Wessen Tochter ist das? Was sie getan hat, war absolut falsch. Sie hat Schande über ihre Eltern und das gesamte Dorf gebracht. Guck mal, Kamla. Erkennst du sie denn nicht? Das ist doch die Tochter von Kishna. Man munkelt, sie hätte eine Affäre. Stell dir vor, was das für die Familie bedeutet, dass man so tief sinken kann. Sieh mal, wie sie dasteht, wie eine Statue. Sie schämt sich nicht im Geringsten. Ich finde, Mädchen wie sie haben kein Recht, am Leben zu bleiben. Da hast du absolut recht. Verehrte Ratsmitglieder, das ist sie. Ihr Name ist Kusum Kasana. Ihr wird Folgendes zur Last gelegt. Sie wollte einen Mann heiraten, den ihre Eltern nicht für sie ausgewählt hatten. Deshalb ist sie durchgebrannt. Der Mann ließ sie dann aber sitzen. Ihre Eltern haben jeglichen Kontakt zu ihr abgebrochen. Deshalb sind sie heute auch nicht anwesend. Und heute müssen wir über ihre Zukunft entscheiden. Wir müssen entscheiden, was mit ihr geschehen soll. Wie kann jemand nur seine eigene Tochter verstoßen? Ihre Eltern sollten auf dem Weg hierher sein, um sie zu holen. Sie würden sie bestimmt nicht so leiden sehen wollen. Der Rat kümmert sich. Warum mischt sie sich ein? Hey, Malati, das ist doch unglaublich. Was glaubt sie, wer sie ist? Dazu hat sie absolut kein Recht. Da unterbricht sie einfach die Sitzung. Sie wird uns noch alles ruinieren, sag ich dir. Und wer kriegt dann Sangram Singhs Ärger ab? Das sind dann natürlich wieder wir. Bist du nicht auch der Meinung? Hör zu, Bado. Selbst wenn Ihre Eltern ihre Meinung ändern, können Sie sie nicht einfach mit nach Hause nehmen. Sie dürfen sie nicht wieder aufnehmen.
Keiner im Dorf darf das. Keiner hat das Recht, über sie zu entscheiden. Das ist die Aufgabe des Dorfrates. Und die Strafe wird hart. Wir werden mit ihr einen Präzedenzfall schaffen. Dieser Mann hat dich also betrogen. Was sollen wir tun? Töten wir ihn? Oder lassen wir ihn frei? Also, wenn du willst, bring ich ihn zu den Alawats und entlarve ihn dort vor versammelter Mannschaft. Mr. Bhatti. Bitte nicht. Ich bin in Sirsa, um Ihnen das Geld zu besorgen. Also sagen Sie, haben Sie das Geld? Wenn Sie das ganze Geld noch haben, dann holen Sie es. Los, gehen Sie. Sobald ich es habe, werde ich es zurückgeben. Aber bitte geben Sie mir noch etwas Zeit. Nur so ein bisschen. Oder mehr. Das wäre sehr nett von Ihnen. Ich gebe Ihnen Zeit, das Geld zu holen. Na los, machen Sie schon. Kommen Sie. Das kann doch nicht so schwer sein. Oder wir fahren zu den Alawats. Sag mal, was geht eigentlich zwischen dir und Pragya? Habt ihr eine Affäre? Hä? Ich habe gehört, dass ihre Eltern einen Mann für sie ausgewählt haben. Wusstest du das schon? Mach dir keine Sorgen. Ich bin hier. Du kannst auf mich zählen. Ich helfe gerne Unglücksraben wie dir. Hör zu. Du bringst Pragya morgen in der Früh in den Tempel. Verstanden? Ich besorge einen Priester und wir verheiraten euch zwei. Ja. Komm morgen einfach in den Tempel. Und ihr werdet heiraten. Pragya, heiraten? Ist das ein Scherz oder so? Das ist es doch, was du willst. Oder? Du willst sie heiraten? Ja? Lieber Anwesender, was sollen wir mit ihr tun? Ich sag Ihnen, was wir tun sollen. Ich finde, eine Frau wie Sie hat ihr Leben einfach verwirkt. Ja, genau. Sie hat es verwirkt. Wir können doch eine Frau wie sie nicht bei uns lassen. Sie hat einen schlechten Einfluss auf die Kinder. Sie würden vielleicht ihrem Beispiel folgen. Und damit keiner ihrem Beispiel folgt, finde ich, hat sie eine mächtige Strafe verdient. Sie hat durch ihre Taten ihr Leben verwirkt. Genau. Ja, absolut. Ja, sie muss fort von hier. Ja, genau. Ja, genau. Ja, ganz genau. Verbannt sie aus dem Dorf. Kamla? Werden sie jetzt wirklich umbringen? Na, hoffentlich werden sie das. Das hoffe ich wirklich sehr. Die Leute hier sind so rückwärtsdenkend, findest du nicht? Es ist doch nicht ihre Schuld. Sie liebte ihn und er hat sie einfach im Stich gelassen. Aber hier sind alle der Meinung, sie sei der Übeltäter. Lucky, ich habe furchtbare Angst. Was ist, wenn sie umbringen? Siehst du das? Alle stellen sich gegen diese junge Frau. Sie wollen, dass sie umgebracht wird. Kailash, ich kann nicht zulassen, dass das in meinem Haus geschieht. Ich werde... Aber Raghu... Was ist da los? Warum flüstern Sie denn beide? Wenn Sie etwas zu sagen haben, dann bitte. Nein, nicht so wichtig. Er sagte eben nur,
dass der Rat schon im besten Interesse des Dorfes handeln würde. Das hier gefällt Raghuveer ganz und gar nicht. Ich kenne diesen Ausdruck in seinem Gesicht. Es tut mir leid, aber ich widerspreche dem. Jemandem das Leben zu nehmen, ist nicht richtig. Und was sollen wir stattdessen tun? Sie kann wohl kaum bei uns bleiben. Sie haben recht. Sie kann nicht länger bei uns leben. Sie wird aus dem Dorf verbannt. Sie kann gehen, wohin sie will. Ghanshyam, hat Ihre Geschichte Sie berührt? Was soll der plötzliche Sinneswandel? Tut sie Ihnen etwa leid? Vergessen Sie dabei eines nicht. Wenn wir Sie davonkommen lassen, macht sie den gleichen Fehler noch einmal. Und das wird die jungen Leute nur dazu animieren, dieses Mädchen verdient eine saftige Strafe. Sie zu verbannen, das ist nicht genug. Ja, sie muss bestraft werden. Tötet sie! Wo kommen wir denn sonst hin? Tötet Bringt sie um. werden! So, das ist doch wirklich... Verbannt sie! Ja. Wir müssen an muss die weggeschafft in werden. Alexander verlieren. Ruhig, alle mit der Ruhe. Wir berücksichtigen eure Einwände. Sangram hat mit seinen Worten recht. Wir werden uns nun zurückziehen und ihre Strafe besprechen. Ihr werdet die Entscheidung anschließend erfahren. Also, für mich gibt es nur eine einzige Lösung in diesem Fall. Wo bleibt Teji denn nur? Hier geht es quasi um mein Leben und er ist im Tempel. Oh Gott, was mache ich nur? Ich habe keine Wahl. Wenn ich das Geld nicht auftreiben kann, bringen Sie mich zu den Alavats. Oder aber ich heirate Pragya. Ich muss mein eigenes Leben retten. Mr. Bhatti, ich habe das Geld nicht. Kein Rubel. Wie war das? Sind Sie etwa verrückt geworden? Selbst wenn ich es hätte, würde ich es Ihnen nicht geben. Aber ich tue, was Sie sagen. Spucken Sie es aus. Was wollen Sie? Geschäfte, Mr. Bhatti, Geschäfte. Wie meinen Sie das? Geschäfte? Was sollen das für Geschäfte sein? Also gut. Ich werde also Pragya heiraten. Morgen früh bringe ich sie in den Tempel. Wir werden heiraten. Im Austausch dafür begleichen Sie meine Schulden. Abgemacht. Und wir zahlen dann das Geld. Aber ich warne dich. Wenn du es wagst, uns zu betrügen, Kleiner, dann mache ich dich kalt. Das ist dir doch wohl klar, oder? Verstanden?